Hier sind die Lemon Babys. Hier sind die Lemon Babys. Die Lemon Babys. Die Lemon Babys. Die Lemon Babys. Vierstimmiger Gesang, Gitarre, Keyboards, Bass und Schlagzeug. Gegründet 1989, aufgelöst 2001 nach mehr als 400 Konzerten in sieben Ländern. Vier Alben und eine EP mit ausschließlich selbstgeschriebenen Songs. Das erstaunliche, die Band ist 2001 nach 13 Jahren Musikbusiness im Schnitt gerade mal 25 Jahre alt und ausschließlich weiblich. Sie hat sich mit Fleiß, Beharrlichkeit, Disziplin und großem musikalischen Talent einen festen Platz in der deutschen Musiklandschaft erspielt. Es gibt kaum eine der damals bekannten Bands, mit denen sie nicht getourt oder auf Festivals aufgetreten sind. Kaum eine Studenten-WG, in der nicht das Poster zum Album Porno hing. Überhaupt gibt es wenige, die in den 1970ern geboren sind und die sie nicht live gesehen haben. Konzerte waren ihre große Stärke. Große Performance mit beißendem Witz, rau, aber glamourös. Wie Berlin, die Stadt, aus deren Randbezirken sie einst zusammenkamen. Musik und die Stadt, aus deren Schulz. Lange